Gestrandet. Last Exit Mallorca. Wahre und ungeschönte Geschichten von der deutschen liebster Insel. Ahoi an alle hier Gestrandeten und herzlich willkommen zur 4. Folge von Gestrandet Last Exit Mallorca. Ich steige direkt mit der Frage ein, Jens, schaust du dich denn aktuell schon nach Hochbetten um oder was ist der Plan, wie du alle Leute hier denn unterbekommst? Also noch funktioniert das ja, aber wenn das so weitergeht, könnte es eng werden. Moin erstmal. Ähm, ja, jetzt vor 2, 3 Tagen. Ja, ich stehe morgens auf, gehe ganz normal zur Arbeit, komme dann zurück nachmittags. Liegt einer bei mir vor der Tür. Also nebendran ist ja ein großes Grundstück. Er liegt ja auf dem Hügel und singt und ich denke mir so, okay. Und ich also, moin, moin, oder hallo oder sowas hat er gesagt. Ich gehe rein und ja, nochmal raus und er ist weiter am Singen, so, ey, was machst du hier? So, ja, er weiß noch nicht, er ist hier jetzt angekommen vor kurzem. Und ich so, hey, pass mal auf, ich komme jetzt erstmal hier an, dann kommst du rein, trinken wir ein Bierchen zusammen und dann reden wir mal, wie es weitergehen kann. Und jetzt bin ich mal gespannt, was passiert die nächsten Tage. Ist eigentlich ein ganz lustiger, aber ob dem Mallorca so passt, müssen wir mal gucken. Ja, Okay, aber aus Niederbayern ist er nicht, nicht, dass sich das darum gesprochen hat. nee, der kommt aus Mitteldeutschland. Okay, ja. Ja, spannend. Ja, und sonst so die Woche, ja, langsam wird es hier richtig warm. Über 30 Grad, Regen ist nicht mehr in Aussicht bis Ende September, sagt der Wetterdienst. Ja gut, Sommergewitter wird es auf jeden Fall noch geben, wie immer. Aber es ist ja 5 Minuten Regen, 10 Minuten alles wieder trocken, nach der Überflutung. ähm, ja, es ist halt anstrengend jetzt morgens, wenn die Sonne scheint, die Terrasse aufzubauen und abends abzubauen. Aber ich finde es eigentlich cool, dass ich jetzt dadurch in so einen regelmäßigen Rhythmus reinkomme. Ganz kurz für die Leute zu Hause, du redest jetzt nicht von deiner Terrasse. Nee, ich arbeite jetzt hier beim Lokal, dass ich morgens aufbauen, abbauen, habe da auch ein Kräuterbeet angelegt, wo ich mich drum kümmere. Draußen mit Minztopf, wo sie für ihre Cocktails die Minze abschnüpfen können, Ach frisch cool, wachsen, jetzt ja, alles ja. frisch? Ja, ist alles frisch aus dem eigenen Stark. Kräuterbeet. Und ja, für mich ist es ein schöner Rhythmus. Also am Anfang morgens aufstehen, aber mittlerweile ist das für mich Routine geworden. Morgens aufstehen, hingehen. Also mir gefällt das. Gehe ich halt morgens hin, baue auf mit meinen Hunden. Die legen sich hinten in den Innenhof. Schön in Schatten, ich baue auf. Kaufe noch ein paar Getränke ein nach Hause. Und ich bei mir zu Hause auf die Terrasse, weil es drinnen langsam zu warm wird. Und tue dann so gegen Nachmittag, wenn es nicht mehr so warm ist, auch ein bisschen auch was ausarbeiten, was ich vorhabe. Hier zu Hause ein bisschen was dort arbeiten, langsam das Zelt ausräumen und dann abends wieder zur Arbeit. Und dann mache ich, ja, weil es dann kühler ist, nachts mit den Hunden bei den Hitze. Also wir haben jetzt schon 32 Grad mindestens, in der Sonne ist es ja noch heftiger. Heute merkst du ja, es ist zwar nicht so viel Sonne, aber durch die Wolken so ein schwüles Klima. Absolut, ja. Deswegen gehe ich erst nachts los mit den Hunden, dann nach 12, wenn ich abgebaut habe und mache noch eine kleine Runde, vielleicht noch ein paar Luftballons gucken, was geht. Ich kann mir auch vorstellen, übrigens mit den Pfoten und so, ne, bei dem Teer, das ist schon, glaube ich, dann auch irgendwann heftig für die Tiere, oder? Ja, ja, auf jeden Tagsüber. Fall, das was heißt. Nicht mal die Also direkte Hitze, sondern auch einfach wirklich das das Laufen Laufen, drauf, ne? ja. Ich, Ja. ich laufe ja meistens barfuß rum. Ah, okay, ja, stimmt, du Und kannst es deswegen merke ich beurteilen. das selber und im Hochsommer geht es gar nicht. Also deswegen vormittags oder 12 Uhr, 1 Uhr, spätestens mit den Hunden nach Hause. Ganz schnell, schön in den Schatten, entspannen und dann abends, wenn die Sonne weg ist, noch. Jetzt geht's noch, dass wenn die Sonne untergeht, losgeht. Aber in 2, 3 Wochen, da kann man gar nicht mehr rausgehen. Vor 12 Uhr, 1 Uhr nachts mit den Hunden. Da muss ich auch gucken, da werde ich nachts mit den Hunden Gassi gehen. Und auch wenn ich da morgens zur Arbeit gehe, ist zwar erst 11 Uhr, aber es wird dann trotzdem so heiß sein, dass ich die Hunde zu Hause hier im Schatten liegen lasse, dass die hier pennen und ich mache das morgens alleine. Und dann vielleicht noch kurz hier ins Wäldchen rüber. Gut, die können ja selber rauslaufen, wenn sie auf Toilette wollen. Nebendran ist ja auch das Grundstück, ich kann sie mit dem Mau hüppen. Ähm,
Ja, das ist dann echt nur wirklich nachts rausgehe. Weil bei der Hitze ist das voll asozial für die Tiere rumzulaufen. Ich meine, wir kämpfen da ja schon, ne? Ja, Ähm, also und absolut. die können nicht schwitzen wie wir und können sich ihr Fell können sie nicht ausziehen. Deswegen tagsüber, also sobald die Sonne aufgeht, eigentlich im Schatten liegen lassen, irgendwo hier hinter der Mauer, wo gar keine Sonne hinkommt. Ist ja lustig, die buddeln sich dann auch Löcher bei mir im Sand rein. Ah, Können weil sie ja es hier auf kühler den ist. Mietern. Ja, ja. Ja, mir überall haben sie schon Löcher gebuddelt, auch da vorne beim Eingang kann ich dir zeigen, schon eine halbe Höhle, wo sie sich reinlegen. Und dann sollen die dann tagsüber liegen und chillen. Und dann nachts, wenn es kühl wird, dann gehe ich erst los. Alles für die Hündchen, normal. Ja, das ist auch, glaube ich, sonst recht unerträglich bei den Temperaturen, die so langsam hier kommen, ja. Und bezüglich deines liebevoll angelegten Kräutergartens, wissen die Touristen denn die mallorquinisch gezüchteten Kräuter zu schätzen? Oder auf Mallorca gezüchteten Kräuter? Ja, so viele, das muss ja erstmal richtig jetzt anwachsen. Nutzen wir noch nicht, aber ja, es wird geschätzt. Gerade draußen, ich habe einen großen Kübel gemacht mit Zitronenmelisse. Die machen die Cocktails rein. Und die freuen sich natürlich, wenn sie merken, oh, da werden die Kräuter im Prinzip für deinen Cocktail frisch abgeschnitten. Manche Leute kriegen es mit, manche nicht. Kommt auf den Alkoholgehalt dran auf an. Aber sie haben auch hier einen Spaß. Also heute Morgen beim Aufbauen habe ich beobachtet, da ist einer von den Brillenverkäufern langgelaufen und Touristen kamen gerade vom Hotel die Straße runter und hatten auch Brillen dabei. Und der Brillenverkäufer spricht die an und die sprechen den Brillenverkäufer an und haben dann gegenseitig mit ihren Brillen gehandelt. Und so im Augenblick Oh habe ich Mann. gesehen, die haben, glaube ich, auch welche getauscht wegen bessere Modell, alte Modell. Und die Kumpels von denen, es war auch eine Gruppe gewesen, also zwei standen da, haben verhandelt mit dem Schwarzen. Und die Kumpels kamen an mit ihren Kameras und haben gefilmt. Es war ein lustiges Bild. Also die Touristen haben einen riesen Spaß und die Saison, also mir gefällt sie, die geht gut los, also ist gemütlich. Da würde ich auch direkt wieder mit einer Frage reingrätschen, was man so auf der Insel an Berichterstattung speziell über die Playa hört. Auch nochmal, damit es die Leute zu Hause verstehen. Vielleicht aktuell wegen den Abiturienten, den spanischen, den, wie man dann sagt, Fußballvereinen, die sich jetzt häufen und so weiter. Ist denn hier so landunter, wie gesagt wird? So ist es dieses Jahr so viel schlimmer, extremer, lauter, fließt mehr Alkohol? Was ist denn da dein Eindruck dazu? Also mein persönlicher Eindruck ist, es ist auf jeden Fall nicht schlimmer. Gut, es waren jetzt zu Pfingsten und so natürlich die Fußballclubs da und Handball und so weiter, die ihren Aufstieg, Abstieg oder sonst irgendwas gefeiert haben und Junggesellenabschieden, aber schlimmer ist das jetzt nicht. Ich habe auch gehört, es soll schrecklich geworden sein. Nee, also es ist eigentlich schon alles eigentlich normale Maßen. Früher war das viel, viel, viel schlimmer. Wenn ich überlege, wie es hier vor 12, 13 Jahren oder vor 10 Jahren noch war, da konnte man am Ballermann, also zwischen Ballermann 7, kurz vorm 6er, wo es bei der Schinkenstraße hochgeht, bis zum Megapark oben, konnte ich mit meinen Hunden gar nicht langlaufen, weil da überall die Besoffenen lagen, Kotze, Scherben, alles drum und dran. Das waren echt, echt richtig schlimme Zeiten. Ach krass, okay. Da haben sie es übertrieben. Deswegen gab es dann auch die Maßnahmen. Und rein theoretisch ist jetzt auch Alkoholverbot an der Playa. Aber die Polizei hat ja nur eine rechtliche Handhabe gebraucht. Dass wenn Leute es übertreiben, dass sie einschreiten können. Ansonsten, was willst du? Dass Weißt sie du? sanktionieren können, genau. Genau, Ja. also wenn du dich gemütlich hinhockst mit zwei, drei Kumpels, trinkst ein Bierchen, alles ist Musik, zivilisiert, normale die Lautstärke. Musik ist nicht zu laut, du machst keine Scherben am Strand oder ja, Glas ist eh verboten, darauf achten die auch noch wirklich. Ein, zwei Bierdosen ist denen egal, aber solange alles gesittet vorgeht, lassen die das auch durchgehen. Zigaretten auch gerne wieder mitnehmen. Ja, genau. Also am besten eine Dose hinstellen oder es gibt ja diese Aschenbecher, die zum Mitnehmen und dann hast du einen dabei. Weil Kippenstumme ist das Schlimmste, was es gibt. Also, ja, gut, Scherben sind auch scheiße, wenn man reintritt. Aber Kippenstumme tun jahrelang. Trinkwasser vergiften und so verseuchen, Genau. ne? Aber speziell um zu den Tieren, ich bin ja ein bisschen reingekrätscht, wieder zurückzukommen. Ich glaube auch, dass für die Scherben ein bisschen dramatischer sind. Aber spannend, da auch den Wandel von dir einfach mal zu hören. Also
Du sagst sowieso grundsätzlich, das hat sich hier alles schon sehr gebessert. Ganz allgemein über eine längere Zeitspanne, also sagen wir mal die letzten 10 Jahre. Aber auch dieses Jahr passt es schon. Ja, es passt auf jeden Fall. Also ich finde es auf jeden Fall, über die Zeit hat sich viel gebessert, aber es wird halt immer, ich weiß nicht warum. Über Mallorca, ich weiß nicht, warum die immer negativ berichten müssen. Also wenn ich dann hier im deutschen Fernsehen solche Berichte sehe mit irgendwelchen Massenschlägereien in Städten, was jetzt in den letzten Tagen war, oder vor ein paar Jahren am Badesee in Berlin mit 100 irgendwas Menschen, oder in jeder größeren Veranstaltung oder jeder größeren Stadt passiert es ständig, was hier alle 2, 3 Wochen passiert und dann wird die Kamera raufgehalten. Oder 2, 3 Leute prügeln sich und dann, oh, da stehen noch 10 Leute außen rum, daraus machen wir. Also das wird von den Medien, das ist auch, was ich hier immer sagen will, es wird übertrieben, weil der Ballermann verkauft sich gut. Und dann hält man kurz die Kamera drauf und tut die Situation, was jetzt sind 100.000 Menschen, die feiern friedlich zusammen aus allen Ländern der Welt. Also mittlerweile wird es hier wirklich international. Ich treffe jeden Tag Österreicher, Schweizer, Holländer, Engländer haben wir ja gehabt mit dem Cricket-Spiel. Wir feiern hier echt, mittlerweile wird es echt hier wirklich international und schön feiern. Es passiert relativ wenig so gesehen. Aber es wird dann, wenn was passiert, so aufgebauscht. Das finde ich das Beschissene. Weil Ballermann verkauft sich halt. Headliner, schon wieder Ballermann, Skandal Ballermann. Das ist das Traurige, finde ich eigentlich. Ich finde, es wird sich aber auch gut verkaufen, dass, keine Ahnung, tausende gut angetrunkene Menschen zusammen dem Bierkönig nachts um 4 irgendein Lied schunkeln singen, ja. Könnte man zumindest auch mal erwähnen, weil das ist ja auch der Alltag letztendlich. Ja, Ne? Positives lässt sich aber nur einmal verkaufen. Negatives Ich, 100 Mal. ja, ich stimme dir zu, aber ich vermisse trotzdem immer noch diesen einen Beitrag. Ja, ich warte auch drauf. Heute ein schönes Fest gehabt, bla bla bla, zu so und so viele Jahre Jubiläum oder sowas. Ja, genau. Es gibt ja immer nur negative Beiträge. Das ist aber allgemein, wenn ich heutzutage Nachrichten angucke. Wie oft gibt es denn? Ja, du hast 10 negative Beiträge und am Schluss wird dann hier von der Paralympics oder sowas in der Richtung berichtet, was das Positives ist. Dann siehst du noch das Wetterbericht, wenn du Glück hast, gibt es Sonne, wenn du Pech hast, Regen. Super. Wenn du Aber du Pech hast hast, dort, schon wieder Negativnachrichten ja, beim Wetter. ja, du siehst im Prinzip nur noch negativ, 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 negativ. Ich verstehe das nicht, warum die auch mehr, warum allgemeine Nachrichten nicht mehr über positive Dinge berichtet wird. Und bei uns ist das dann doch eher das Gegenteil. Und deswegen finde ich es auch schön, dass du gerade wieder sowas Positives erwähnst, weil auch du hattest am Anfang ja gesagt, du kannst auch so viele emotionale Storys hier genau jetzt für diesen Bereich erzählen, wo du siehst, dass auch Betrunkene anderen Leuten helfen und so weiter. Auch wir wollen das jetzt nicht nur in ein positives Licht drücken. Wir wollen einfach nur nochmal erwähnen, es gibt sowohl als auch beide Seiten und das eine findet genauso statt wie das andere und wahrscheinlich wird der Kumpel öfter ins Hotel begleitet, als der dann am Strand liegen gelassen wird und vielleicht ausgeraubt wird. Sonst hättest du, glaube ich, noch mehr Besuch hier in der Woche. Da muss ich echt anbauen mit Stockbett. Wie versprochen erzählt uns Jens auch, wie es hier auf der Insel für ihn losging und vor allem, wieso die erste Zeit für ihn verlaufen ist. An dieser Stelle schneide ich nochmal den kurzen Teaser bzw. Cliffhanger aus der letzten Folge ein und danach freue ich mich dann auf die Schilderung von Jens. Ja, also ich bin hier mit einem, den ich kennengelernt hatte, gelandet. Der hatte mich hier eingeladen in Urlaub. Wollte ich erst nicht glauben. Dann habe ich hier 5 Tage mit dem Urlaub gemacht. Ja, und dann war der Rückflug storniert. Und wie es dann weiterging, das erzähle ich euch dann. Ja, also ja, nach dem Tod von meinem Vater ging es ja bei mir ein bisschen drunter und drüber. Und da habe ich halt einen kennengelernt. Und er hat dann vorgeschlagen, komm, ich lade dich ein nach Malle, war ich noch nie. Ich gesagt, warum nicht? Ich glaub dir es nicht. Also komm mit Reisebüro, ich hätte geerbt von seiner Oma. Ich lade dich ein im Urlaub, du bist ein cooler Typ. Und dann mit dem Reisebüro 2 Tickets gebucht, hierher geflogen.
5 Tage schön Urlaub gemacht und dann Rückflug, ja, Ticket storniert worden. Und er guckt mir an, ja, Kreditkartenbetrug, das letzte Mal hat es funktioniert. Uff. Ja, und dann war er weg und ich stand da und so, ja, was machst du? Kein Problem, gehst zum Konsulat, die helfen dir. Dann bin ich zum Flughafen rausgelaufen und erstmal so, wohin? Ja, und dann fragt man jemanden, wo du hin musst. Also es hat eine Zeit lang gedauert, bis ich Palma gefunden hatte. Ist ja auch eigentlich nicht so ein weiter Weg, aber wenn du einen Weg kennst. Naja, 13 Ich hatte Kilometer sind Glück, es ich auch. war fast nach Champagner reingelaufen. Darauf kommen wir auch zurück. Hier, Drogensumme. Ich bin da dran vorbeigelaufen und habe gedacht, was ist denn das? Nee, ich glaube, ich muss irgendwo anders hin. ähm, nee, und dann halt angekommen in der Richtung Konsulat und dann hat mir eine deutsche Residentin, ich weiß nicht mehr, die habe ich getroffen, zufälligerweise, die ist am Strand lang, also am Yachthafen lang gelaufen und hat mir gesagt, das Konsulat hat nur vormittags offen, also nachmittags gibt es nur Papiere und vormittags sind die ganzen Anträge und alles zu machen. Und dann, ja, dann bin ich zurück und dann habe ich mich zwischen Steine, habe mir so ein Plätzchen gesucht, was einigermaßen gemütlich war. Ich hatte ja noch ein paar Sachen dabei. War ja noch Frühherbst, das war noch angenehm. Da waren noch ein paar Spanier, die haben gegrillt, die haben mich noch eingeladen. Dann habe ich mich hingelegt, geschlafen. Ja, am nächsten Morgen aufgewacht und dann war wirklich ja, fast alles weg, bis auf ein paar Sachen, die ich noch am Körper hatte, ein paar Klamotten, die im Rucksack waren. Also die wichtigsten Dinge wie Handy und Papiere und Geldbeutel und sowas waren natürlich weg. Ja. Erst wirst du eingeladen zum Essen und danach am nächsten Morgen alles weg. Dann bin ich zum Konsulat und ja, da hieß es halt, ja, das ist Ihr Problem. Sie dürfen einmal telefonieren. Hier sind wegen Papieren, dass ich mich ausweisen kann, 7 Euro, die muss ich dann noch bezahlen und eine Flasche Wasser kriege ich umsonst, weil ja Sommer war. 5 Euro, damit ich ins Internetcafé gehen kann. Und alle Leute haben nur gesagt zu mir, dein Problem, musst selber gucken, wie du rauskommst. Ja, dann habe ich noch die Adresse vom Obdachlosenheim bekommen. Und ja, dann bin ich mit der komischen Karte quer durch Palma gelaufen und habe das Obdachlosenheim gesucht. Da war ja dann auch schon wieder irgendwann Nachmittag und dann beim Dunkelwerden habe ich erst später rausgefunden, irgendwo in Korea gelandet. Auch ein ziemlich schlimmes Viertel. Aber netterweise bei einer Kneipe standen Gitanos und ich habe gefragt, wisst ihr, wo das ist? Das muss doch, ich bin ja nicht blöd, ich kann ja Karten lesen. Das muss irgendwo um die Ecke sein. Und er hat gesagt, ja, Jung, ich habe ihn auf mein Pseudo, die konnten ein bisschen Deutsch und ein bisschen Englisch, weil hier wird ja nur Spanisch gesprochen. Das ist ja das größte Problem an allem gewesen. Ich konnte nur Englisch, Deutsch und ein paar Brocken Französisch. Und hier wird nur Spanisch und den Weg finden. Das Lustige an Spaniern, die sagen, geh dorthin, dorthin, dorthin. Die sagen den richtigen Weg, aber immer 5 Ecken. Und dann findest du ihn nicht, wenn du dich nicht auskennst. Ja, auf jeden Fall waren die ganz nett und freundlich. Der hat gesagt, komm, steig ins Auto rein. Dann ist er mit mir da hingefahren. Der hat gewusst, das Obdachlosenheim. Da waren eigentlich alle Betten auch belegt gewesen. Ich hätte draußen schlafen müssen. Aber ausnahmsweise, weil irgendwann wieder besoffen war oder sowas, der durfte nicht rein, habe ich dann am Schluss noch gerade vor 11 Uhr Schließung, weil da ist ja Einschluss und Ausschluss hier im Obdachlosenheim, durfte ich noch rein und sowas habe ich noch nie erlebt, Alter. Mit 24 Mann Stockbetten im Zimmer. Du musstest ich hatte ja zum Glück kaum noch was zum Beklauen. Aber Gut, 24 Mann in einem Zimmer, ja? Ja. Das Lustige ist ja, ich habe meine Schuhe, meine dreckigen Socken und meine dreckige Unterhose, die ich schon seit 2, 3 Tagen anhatte, habe ich draußen liegen lassen. Und mit meinen Klamotten, die ich noch hatte, und 2, 3 T-Shirts, habe ich drunter das Kopfkissen gelegt, damit es höher ist, weil es war so ein flaches Ding. Gleich gedacht ans Beklauen. Wache ich morgens auf, da war meine dreckige Unterhose und meine dreckigen Socken waren weg. Oh Mann, ey. Und meine Schuhe habe ich gegenüber bei dem Typen gesehen, da bin ich erstmal hin und habe eine Offer gegeben. Und dann gab es meine Schuhe zurück. Und dann kam der Aufpasser, und sie meine Schuhe, und habe meine Schuhe zurückbekommen. Scheiß auf die dreckigen Socken, auf die dreckige Unterhose. Und dann ging es los mit dem Erlebnis Viva Mallorca, gestrandet auf der Pirateninsel. Und da würde ich sagen, machen wir dann nächste Woche gerne weiter.
Das wäre dann der erste Tag von deiner Strandung gewesen. Lass mich da das ein oder andere nochmal nachfragen bzw. nachhaken. Also ihr habt tatsächlich 5 Tage wie unzählige andere, auch deutsche Touristen hier ganz normal Urlaub verbracht auf der Insel. Ja, schön all-inklusiv Urlaub. Das war aber September und in irgendeinem Dorf, wo kaum was los war. Ich habe ja eigentlich was anderes erhofft vom Ballermann. Aber er hat irgendwie das günstigste gebucht und er hat auch keinen Plan gehabt. Ich War glaube, also ich nicht mal. Ballermann. Nein, ich war nicht in Arenal oder jetzt an der Playa de Palma gewesen, sondern im im Osten, irgendwo Nordosten, da war Totentanz gewesen. Es war auch schon Ende September. Ja, da ist es sowieso an vielen Stellen etwas ruhiger. Des Weiteren habe ich das so verstanden, dass sich der, ich nenne ihn mal vermeintliche Kumpel, dann auch ja sehr zeitnah verabschiedet hat, nachdem er bemerkt hat, dass die Rückflüge storniert sind. Ist das auch korrekt? Ja, also er ist im Prinzip dann relativ schnell verschwunden, war nicht großartig aufgepasst und dann war er weg. Also er hat es ja nicht zum ersten Mal gemacht und ich denke mal, dass er dann irgendwie einen Trick gefunden hat oder wusste, wie er zurückkommt und hat mich dann stehen lassen. Aber wir hatten jetzt auch nicht großartig, ich war einfach naiv gewesen. Ist einfach so. Also standest du danach mehr oder minder mittellos oder hattest du da auch noch ein bisschen Geld mit zu diesem Zeitpunkt, als er ja dann einfach, ich sag mal, abgehauen ist? Nee, zu dem Zeitpunkt ging es mir auch richtig schlecht, weil mein Vater gestorben ist und ich hatte einen Nervenzusammenbruch gehabt und alles. Und er hat Job verloren dadurch und stand eigentlich am mittellos. Ich hatte nur noch einen Ausweis und ja, ein bisschen Tabak und ein paar Klamotten und die sind dann auch weggekommen. Also ich stand dann richtig doof da. Ja, wie gesagt, ich war naiv gewesen und blöd. Ich hätte das nicht machen sollen. Aber jetzt im Nachhinein denke ich mir, wäre das nicht passiert, was wäre aus mir geworden? Ich glaube nichts Besseres. Ich hätte auf jeden Fall, denke ich mal, es war die bessere Option, würde ich mal sagen. So, Schatz. Ja, im Prinzip war ein doofer Fehler gewesen, den ich gemacht habe, dem zu vertrauen, dass es funktioniert, oder dass es wirklich funktioniert mit dem Urlaub umsonst, dass ich eingeladen werde, einfach so. Hätte ich vorher drüber nachdenken sollen, aber so gesehen, ich bin froh. Ich meine, ich habe jetzt ein cooles Leben, meine Hunde und alles drum und dran. Sonst hätte sich alles anders ergeben. Wer weiß, was passiert ist. Und für mich war das, oder ist das im Prinzip ein großes Abenteuer. Und mir gefällt ja. Also am Anfang war es natürlich, oh mein Gott, oh mein Gott. Mittlerweile gefällt mir mein Leben, wie ich das lebe. Deswegen lebe ich das ja auch so. Und eigentlich müsste ich jetzt dankbar dafür sein, dass er mich verarscht hat damals. Ja, das ist natürlich auch dann etwas schwierig dann nachzuvollziehen, aber ich verstehe deinen Denkansatz, also wie du es meinst, ja. An der Stelle vielleicht auch mal die gleiche Frage zurückgegeben mit dem oder aus dem Beitrag, wie auch alles anfing. Bist du denn glücklich, Jens? Ich bin glücklich, ich bin sehr glücklich. Denk, ich hoffe mal, meinen Hunden geht's gut, die sind glücklich, sonst würden sie ja, was Gott was machen, wegrennen oder so. Ja, Die theoretisch steht liegen die ja Türe schön bei mir. offen. Ja, die Tür steht bei mir immer offen, wenn sie wollten, können sie weglaufen. Ich laufe auch immer ohne Leine. Ich denke, meine Hunde sind glücklich, das ist mir das Wichtigste. Ich bin glücklich, ich bin zufrieden. Ich habe, was ich brauche zum Leben. Also ich bin zufrieden. Wie viele Menschen können das von sich sagen, dass sie glücklich und zufrieden sind? Das ist eine berechtigte Frage, die wir oder die ich auch einfach gerne mal an die Zuhörer so weiterreiche. Also wärst du auch niemals auf die Idee gekommen, zu dem damaligen Zeitpunkt einen Urlaub zu buchen auf Mallorca, wenn du nicht eingeladen worden wärst? Nee, das ist ja niemals so ein Plan gewesen. Also ich wollte eigentlich noch 2, 3 Wochen warten und eine Langzeittherapie machen, wegen meiner psychischen Belastung und wegen meinem Alkoholismus, der dann ja, zur Zeit ein bisschen doof war. Ähm, aber ich muss sagen, Mallorca war für mich die beste Therapie. Besser als in irgendein so ein Heim eingesperrt zu werden, gehst wieder raus, bist wieder im normalen Leben, fängst wieder an zu saufen. Das hier hat mir die Augen geöffnet für ein anderes Leben, für ein anderes Dasein.
Und dass man auch mit Dingen anders umgehen muss, auch gerade mit dem Rezyklieren, wie viele ich Sachen jetzt aus Wegwerfgesellschaft, das Thema hatten wir schon, wie viele Sachen weggeworfen werden, weil ich komme ja auch aus einer besseren Familie und was ich auch früher weggeworfen habe und heutzutage denkst du dir so, Alter, cool, hier draußen steht ein Grill, wo hier vom Uwe seinen Geburtstag gegrillt haben, der ist auch aus der Mülltonne. Nee, der ist noch wunderbar, den kann man auch benutzen. Ein bisschen zurückgebogen und dann passt es. Ja, absolut. Hattest du auch schon thematisiert und fällt einem natürlich unter solchen Umständen ja eher auf, sag ich mal so. Dann springe ich mal jetzt zu dem Punkt, als du beim Konsulat nach Hilfe gefragt hast. Zu dem Zeitpunkt oder bis kurz davor, hatte ich richtig verstanden, hattest du ja auch in Deutschland noch ganz normal gearbeitet und so weiter. Sprich, du warst ja auch ganz normal in Deutschland gemeldet, deutscher Staatsbürger, weil du sagtest, alle sagten nur, das ist dein Problem. Gab es denn da keine Hilfe, keine Unterstützung, keine Option zurückzukommen, neue Dokumente zu beantragen oder ähnliches? Ja, nee, also ich kam ja an, ich war in Deutschland, habe ich gearbeitet, ja, und durch den Tod von meinem Vater, einen Nervenzusammenbruch, war ich am Schluss krankgeschrieben gewesen. Also ich habe, normal, weil ich krankgeschrieben war, mein Hartz IV bekommen, das wäre dann, nee, ich habe nochmal Arbeitslosengeld bekommen. Das ist aber zu dem Zeitpunkt, wo ich im Urlaub bin, ausgelaufen, wäre dann Hartz IV geworden. Das ist ja nicht so wichtig. Ähm, aber beim Konsulat und so, sie haben alle gesagt, das ist dein Problem. Du musst selber gucken, wie du an Kohle kommst. Da unten ist Western Union. Das Thema hatten wir ja schon mal. Daher kenne ich mich damit auch besser aus. Und damit hat es bei mir genauso angefangen, dass sie mir das erklärt haben, wie das funktioniert. Aber alle Leute haben gesagt, ich war ja Koch vom Beruf. Ich war immer unterwegs und durch den Tod von meinem Vater war auch unsere Familie ein bisschen zerstritten. Auch mit dem Alkoholismus, den ich damals hatte oder immer noch habe. Ja. Ja, war einfach doof und das Konsulat hat einfach gesagt, so, nö, das ist dein Problem, du musst selber gucken. Das haben die früher mal gemacht, heutzutage macht es nicht mehr. Du musst selber gucken, wie du heimkommst. Das, was da noch kam vom Konsulat, das kommt dann später noch in der Geschichte. Wir haben ja noch mehrere Teile, darauf kommen wir nämlich noch zurück. Die haben sich ja dann auch gemeldet, irgendwann nach 1,5 Monaten. Okay, ja, also ich habe das tatsächlich auch schon mal gehört, aber auch da verrate ich natürlich jetzt nicht so viel, denn da kommen wir auf jeden Fall nochmal drauf zu sprechen. War nur noch mal eine Verständnisfrage für die Leute zu Hause. Zu Korea, das ist, glaube ich, weiß ich gar nicht, ob wir da bei einer Frage rauskommen. Da muss ich nämlich, oder würde ich einfach auch gern sagen, es wird Das, hier als sozialer Brennpunkt beschrieben. das ist ein Vorort, ja, Genau, sozialer Brennpunkt. Ich fand es eigentlich, kleines Viertel, ne? ja. Ja, auch, wie soll ich sagen, viele besetzte Wohnungen, wahrscheinlich damals noch deutlich mehr wie heute. Damals war das schon krass. So Und eines der gefährlichsten Viertel, die es. das auch, Und absolut. auf der einen Seite haben die Gitanos gewohnt und auf der anderen Seite haben die Schwarzen gewohnt. Und ich habe in der Mitte gewohnt. Und es waren so welche der Brennpunkte sind auch immer noch, die sind am Abbauen, sind auch mit den Wohnungen, das waren ja Sozialgebiete, die ja runtergekommen sind wegen der schlechten Wirtschaft hier. Gab es ja hier, ich glaube so 2000 rum, als hier der Boom war mit dem Ballermann, da wurde sehr viel Geld veruntreut, so wie ich das mitbekommen habe. Deswegen saß oder sitzt ja auch der Schwager vom jetzigen König, also der Mann von der Prinzessin, egal, Schwester vom König, sitzt ja oder saß im Gefängnis. Der durfte sich ja seinen Knast selber aussuchen und hat sich einen Frauenknast rausgesucht, wo er sitzt im Frauenknast, einen der humansten, und hat einen eigenen Trakt für sich, weil er mit Frauen nicht zusammensitzen darf. So war das gewesen, weil wenn du ein Mitglied der Königsfamilie bist in Spanien, darfst du dein Gefängnis selber raussuchen, wenn sie dich einsperren. Okay, auch das Lustige Gesetze. muss ich jetzt einfach mal so stehen lassen, ja. Und um da auch einfach die Kurve nochmal zu kriegen, warum ich jetzt nochmal bezüglich Korea nachgefragt habe. Ja, ist auch spannend, dass du hast es ja selber auch jetzt so beschrieben, vor allem vor ein paar Jahren, dass dann in diesem sozialen Brennpunkt, wo du gerade vorbeigekommen bist und da Leute dann auch nach Hilfe gefragt oder erstmal nach Rat gefragt hast, nämlich wo denn das Obdachlosenheim ist, dass du da dann auch wirklich Hilfe bekommen hast und die dich ins Auto gepackt haben
und einfach mit dir dahin gefahren sind. Das war eigentlich jetzt auch für mich spannend zu hören, weil ähm, Palma ist ja jetzt doch ein bisschen größer und Korea liegt jetzt auch nicht gerade so zentral in der Stadt, sagen wir es mal so. Ja, das Obdachlosenheim liegt dort oben. Ist ja klar, neben sozialem Brennpunkt ist dann meistens die Obdachlosenheime oder Asylheime, was es heutzutage gibt. Nee, ich habe das ja nicht gewusst. Ich bin ja nach dem Stadtplan und ich habe nicht gewusst, welche Straße, wo ist jetzt die linke, die rechte. Und hier in Spanien ist ja mit hoch und runter und links und rechts und Ja, und da ist halt auch Einbahnstraßen. wirklich immer Halligalli auf den Straßen. Da triffst du halt immer Leute Ja, draußen. Ne? und ich habe da gefragt und da wurde mir sehr geholfen. Und ich habe ja auch erst im Nachhinein mitbekommen, dass das irgendein Brennpunkt ist. Ähm, aber es ist ja auch so, die Ärmsten geben am meisten Hilfe. Und wie man im Wald ruft, so schallt hinaus. Wenn ich sage, hey, sorry, ich habe nichts, ich wurde schon beklaut, kannst du mir sagen, wo ich hier pennen kann, wegen Obdachlosenheim. War Sprachbarriere natürlich da, bis sie es gerafft haben. Und dann haben sie natürlich sofort geholfen, so gesehen. Also es war cool. Hätte natürlich anders, aber ich meine, wenn wer nichts hat, was willst du beklauen? Und ich fand es gut und ich hatte mit denen, die dort leben, dann später auch öfters und mehr Kontakt und auch ganz, ganz tolle Abende und Erlebnisse. Auch andersrum, nicht immer nur toll, aber auch, ja, ist ja normal. Ich meine, er hatte das Viertel, aber eigentlich, ich kam da gut klar und ich wurde da akzeptiert, eigentlich ohne Probleme. Ich fand das eigentlich eine sehr, sehr schöne Zeit. Darüber werden wir auch noch einiges zu besprechen haben. Das war ja auch da, wo ich erzählt habe, mit Uwe sein Geburtstag, wo ich mein besetztes Haus hatte. Das war ja direkt neben dem Viertel. Da findet man auch die ein oder andere Reportage oder ich sag mal einen YouTuber, der auch solche Viertel spanienweit und ich glaube auch südamerikaweit besucht, findet man auch Einblicke. Da sieht man Verschiedenes, dass es dann natürlich auch ein bisschen härter zur Sache geht, ein bisschen lauter ist und auch gewöhnungsbedürftiger, aber auch, dass wenn man einfach mal nett und normal mit den Leuten spricht und zusammenkommt, dass die auch dann herzlich sind und was ihm auch dort dann bei seinem Besuch aufgetischt wurde an Essen und so weiter, das ist dann natürlich dann auch nochmal ganz spannend, solche Einblicke überhaupt zu bekommen, was ja sonst auch gar nicht möglich ist. Songut Leo hast du ja auch angeschnitten. Dazu kommen wir mit Sicherheit auch noch mal etwas ausführlicher. Ähm, Ist auch ein so beschrieben sozialer Brennpunkt. Also ich habe ja auch einige Sachen, die du jetzt oder wie du sie formuliert hast, auch in einem der Interviews schon so gesagt. Und ansonsten sieht man auch verschiedene, ich nenne es mal Dokumentationen oder auch Besuche aus den benannten und besagten Vierteln, wie beispielsweise auch Korea bei YouTube, wo das definitiv wie auch Songut Leo immer und eigentlich ausschließlich als sozialer Brennpunkt dargestellt wird. Man muss dann natürlich, eben ist auch schon Son Banya gefallen, das doch alles nochmal ein bisschen differenzieren. Ähm, Songut Leo liegt meiner Meinung nach auch ein bisschen zentraler und so weiter. Ich glaube, da wird der Anfang am schnellsten oder der Wandel am schnellsten vonstatten gehen. Aber dazu kommen wir auch alleine wegen Jens Geschichten nochmal und vor allem, weil es grundsätzlich ein sehr spannendes Thema ist. Klar, es heißt immer sozialer Brennpunkt und es gibt ja auch das Wort No-Go-Areas. Also ich muss jetzt sagen, gut, es gab schon Viertel, wo ich reingelaufen bin, wo ich dann irgendwann tiefer drin, wo ich gedacht habe, selbst ich damals noch richtig auf der Straße so, oh, oh, als Obdachloser musste ich schon Angst haben. Also im Ballermann-T-Shirt hier Bierkönig und Flipflops und Deutschland kannst du da nicht reinlaufen. Wäre unpassend. Aber im Normalen und Ganzen, so wie ich es empfinde, kannst du da, wenn du normal gekleidet bist, normal verhältst, kannst du dich da auch durchlaufen. Also du wirst nicht gleich diskriminiert, angegriffen, überfallen. Klar gibt es vielleicht irgendwelche Ecken, aber ich meine, geschultes Auge sieht das vielleicht. Und du bist ja auch nicht so blöd und läufst in die dunkelsten Ecken. Ja, und Also, solche also Ecken gibt es ja, wie gesagt, auch überall und speziell, wenn du sagst, so Ballermann-T-Shirt und sowas, das ist ja auch außer an der Playa beziehungsweise am Ballermann auch wirklich nicht so gerne gesehen. ich Das, laufe ja auch nicht nach Berlin-Reinickendorf mit dem Bayern-Trikot.
Das machen einige. Und auch diese Bereiche oder Gegenden werden wir auch nochmal ausführlicher thematisieren, weil es definitiv auch interessant ist, ja, wie das Ganze so angesehen wird und wie es denn auch tatsächlich ist. Ich meine, Korea sind maximal so 2, 3 Straßen, da würde ich auch sagen, da zieht einen jetzt unter normalen Umständen auch nicht unbedingt was hin. Aber wenn du holst ein Viertel wie Songgud-Leo, das hat wirklich eine perfekte Infrastruktur. Da hast du alles, da hast du Gesundheitszentrum, öffentliches Schwimmbad, da hast du Schulen, da hast du Einkaufsmärkte. Das ist dann alles doch nochmal meiner Meinung nach ein bisschen zu differenzieren. Und vor allem ein sehr umfangreiches Thema allgemein mit dem Wohnungsmarkt und so weiter hatten wir auch schon angeschnitten. Das spielt da alles mit rein. Das thematisieren wir gerne doch mal ausführlich bei Gelegenheit. Ja, und wie es dann mit dem Obdachlosenheim und in dem Obdachlosenheim weitergeht, das sehen wir dann und hören wir in der nächsten Folge. Die ein oder andere kleine Geschichte und Einblick habt ihr ja auch da schon gehört. So, und wie auch schon letzte Woche angesprochen, war es dann tatsächlich auch am Freitag soweit. Die Saarbrücker Zeitung hat auch einen Bericht über den Podcast und auch mich verfasst. Am Sonntag wurde auch dann im Saarländischen Rundfunk, im SR3, ein Radiointerview auch über den Podcast ausgestrahlt. Also die Saarländer haben tatsächlich mal ein bisschen die Werbetrommel gerührt und das freut uns oder mich auch besonders natürlich, dass das in der Heimat ein bisschen auf Interesse gestoßen ist. Der Jens hat die Artikel, gehe ich mal davon aus, natürlich sich auch angeschaut. Das im Radiointerview hast du auch mitbekommen. Ich bedanke mich an dieser Stelle erneut, einfach bei der Saarbrücker Zeitung und auch beim Saarländischen Rundfunk und frage den Jens einfach mal, hast du dir denn den Artikel durchgelesen? Ja, du hast mir den Artikel geschickt über eine App. Er war super interessant, also für mich sehr interessant, weil hauptsächlich fragst du mich ja aus über mein Leben und da ein bisschen was über dein Leben zu erfahren. Das war sehr, sehr interessant und ich finde es cool, dass da so ein großes Interesse dran ist und Ja, die Saarländer sind ja auch doch da sehr patriotisch, sag ich mal, und haben da natürlich auch einen Fokus dann ein bisschen auf meine Person als Saarländer auf Mallorca gelegt. Ja, hat mich sehr gefreut auch. Einfach ein paar Grüße in die Heimat mal dann senden, ja, und so ein kleines Update. ja, dann würde ich auch einen schönen Gruß ans Saarland und Hauptsache gut gegessen, dann ist alles in Ordnung. Irgendwie so in der Richtung habe ich mal gehört. Hast du mal von einem Saarländer gehört? Das ist korrekt. Hauptsache gut gegessen. Zum Ende dieser Folge haben wir nun auch wieder einen kleinen Cliffhanger für euch vorbereitet. Ich fasse mich kurz und knapp, hört doch einfach mal rein. Ja, und jetzt habe ich die Ehre, auch mit der Person, die Jens schon zuvor erwähnt hat, hier zusammenzusitzen. Stell dich doch gerne selber mal vor. Ja, hier ist der Uwe, das Straßenkind von Malle, der hier mit Jens am 14.06. zusammen Geburtstag gefeiert hat, weil ich dort 62 Jahre geworden bin, also hier auf der Insel. Ja, der Uwe kennt die Insel schon seit 14 Jahren und den Jens kenne ich seit 13 Jahren und ich bin froh, dass ich den Jens wieder getroffen habe, ja, und es hat mich sehr, sehr gefreut, dass auch mein 62. Jahr Geburtstag gefeiert wurde hier auf Malle. Bloß ich war auf der anderen Ecke, ne, und naja gut, und da haben wir uns durch Zufall getroffen, ne, und so war das halt. Ne. Und wir hatten beide Tränen in den Augen, als wir uns wiedergesehen haben. Ne. Naja. Danke dafür, das kann ich mir vorstellen. Und an dieser Stelle auch nochmal offiziell herzlichen Glückwunsch nachträglich, Uwe. Wir hören uns in der nächsten Folge. Ich bedanke mich bei dir und wir werden uns mit Sicherheit wieder hören. Würde mich sehr darüber freuen. Bis zum nächsten Mal. Kurz vorm Ende der Folge möchte ich auch noch erwähnen und mich bei euch bedanken, dass wir tatsächlich es in der Rubrik Gesellschaft und Kultur auf Platz 72 der deutschen Apple Podcast Charts geschafft haben.
und in die österreichischen tatsächlich sogar auf Platz 25. Für uns beide etwas unglaublich und unfassbar. Wir sind uns auch sicher, da wird noch etwas Bewegung stattfinden und das ist eine Momentaufnahme. Wir werden aber auch dass ihr nicht denkt, wir erzählen euch hier was vom Pferd, auch auf Instagram kurz teilen. Diese ist von dem Wochenende und dafür möchten wir uns auch recht herzlich bei euch, den Hörern da draußen, bedanken. An dieser Stelle verabschiede ich mich dann auch jetzt von euch. Und wie ihr das bereits gewohnt seid, hat dann Jens auch das letzte Wort. Ich sage bis nächste Woche. Hasta luego. Also ich danke dir erstmal vielmals für deinen Besuch und dass wir wieder so ein nettes Gespräch miteinander hatten. Und danke allen Gestrandeten auf unserem Podcast, dass wir so ein tolles Feedback bekommen. Ich hätte damit auch niemals gerechnet. Ich hätte irgendwas so unter ferner liefen, so Platz 3000, wenn es überhaupt eine Rangliste hat. Damit habe ich gar nicht gerechnet. Also ich bin da sehr, sehr überrascht und mich freut es. Und das heißt für mich auf jeden Fall, wir machen weiter so. Ich finde es lustig, ihr findet es lustig anscheinend. Dir gefällt's? Ich überlasse dir das letzte Wort, aber ja, mir gefällt es auch und ich kann dem Jens nur zustimmen, auch mit seiner Einschätzung fürs Ranking, auch damit hätte ich gerechnet und ja, bin da auch ein bisschen baff, aber unabhängig davon machen wir weiter, weil wir haben ja auch damit gestartet, nicht um in irgendeine Charts zu kommen. Auf jeden Fall nicht. Eigentlich machen wir das aus Spaß, aber dass wir dann für unseren Spaß noch so eine Bestätigung bekommen, dass andere Leute daran Spaß haben vor allem. Das motiviert natürlich. Das motiviert. Und wie du es gesagt hast, jetzt komme ich zu meinem letzten Wort. Tschüss, ihr lieben Gestrandeten. Ich hoffe, wir hören uns bald wieder. Bis dann. Gestrandet. Last Exit Mallorca. Wahre und ungeschönte Geschichten von der deutschen liebster Insel.